willkommen zu einem neuen Video. Ich bin diesmal nicht allein, denn mein Freund ist hier. Hi. Wir spielen eine Runde Arena of Valor. Lass ich ein, ne? Ja. Ich habe mir gerade einen neuen Helden gekauft und den werde ich, glaube ich, auch. Jetzt wird rasiert. Oh, vielleicht spiele ich. Das wäre geil. So, ja, Leute, ne? Guckt auf meinen Kanal auch. Dann machen wir auch ein Video natürlich drauf. Ja. Abonniert natürlich Simon meinen Kanal. Lasst ein Like und ein Abo da, so wie immer. Das ist einfach so. Und immer in allen Videos. Deswegen gucken wir auch, wie gesagt, bei ihm rein. Und ja, ich habe besseres Internet. Ja, ich bin bei ihm. Ja, Leute, dann ist einfach geiles Internet. Ist normal. Ja, ich gehe einfach los. Hallo, ich beruhige dich. Ich guck mal meine Attacken. Okay, auch so. Er lebt vor allen Dingen noch. Ja, danke. Ich habe mich nicht umsonst ausgetauscht. Superman ist auch so. Ja, gut, Superman ist tot. Bitte für Oh, ist so. ich hasse dich. Alles gut, ich schaff das. Ich schaff das. Kiki. Ich hab ihn. Nein. Er hat überlebt. So? Superman hat einfach so viel Leben. Boah, ich drei ich weiß, du bist doch hinten. Ich muss auch vorne. Ich kann nicht gut.
Dann halt auch wieder. Wie viel Kills hast du? Ich will, dass mein Name gesagt hat. Ja, der hat ein Tor. Noch RG. Wie lange brauchst du noch? 25. Kannst du aber auch da oben sehen. Oh ja. Er muss es überleben. Er muss einfach deffen. Def einfach. Wir müssen es probieren. Ich bin gleich da. Def, ja. Nein. Das war's, gut Game. Warte, schaffst du es? Nein. Eigentlich so unverdient. Ja. Ich war natürlich nicht Bei der ihm Beste. auch. Ja. Ich nehme gleich nach dem Video bei dem Boss auf. Wow, ist cool, dass die auf YouTube annehmen. Das ist mein Kanal. Hey, die haben sogar mehr Kills. Ist halt so.
Guck mal, ich mit meinem 13 Kills, 16 Assists. Bin ich mal 13 ist. Guck mal, 26 Assists. Bei denen läuft. Okay, Leute. Also, Von mir war's das. ich würde sagen, ciao. Und bis zum Video von ihm. Lol.